da schick ich gleich mal noch e paar Minen hin, gell? Zur Sicherung. Kriegt das. Ich mach große Ziele. Schwarzer Lotus, in Deckung. Und die Herrschaften, setzen wir alle auf die Zwei. Verlege Raketen. Da aufpassen. Wow. Was ist denn, ha? Ja, ich seh schon. Das gefällt ihnen nicht. Jetzt kommen's. Einheit verloren. Aber jetzt können wir bauen. Der Sommer bleibt so. Einheit verloren. Wir sind die Rote Garde. Ich hab jede Menge Munition. Panzerjäger. Was tut denn der da hinten, ha? Bist du wahnsinnig? Der sollte da bleiben. Auf der Jagd. Batterien aufgeladen. Ich hab jede Menge Munition. Ein Hacker, was tut der da drüben? Du gehst doch da mit. Bin gleich da. Ich hab jede Menge Munition. Sag das, meine Gatling Gun. Geschützrohre bereit. Und die kriegen dann Uranium-Munition. Die hab ich eine. Oh, ein Leck. Ach, da sind schon. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Ja, was ist denn das da? Versorgung, ha? Das sollte man mal anzapfen. Jawohl. Das passt schon. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Chinas Panzerdivision. Die Volksarmee. Was sagt der? Einheit verloren. Hey, schleich dich bloß, gell? Wo brauchen Sie mich? Jetzt werde ich die Herrschaften da Nicht sie hin! beauftragen. Die müssen aufpassen, damit da keiner mehr durchkommt. Sag das. Schalten den Gang höher. Zähngranaten verfügbar. Jetzt haben wir Uranium-Munition. Ja, schau mal, das so, wie die kommen. Wieder mal in Rudeln, gell? Okay, Männer, ich würd mal sagen, wir schauen, dass wir das da drüben erobern. Irgendwie. Rohre poliert und geschmiert. Wobei, Reparatur. Natürlich. Verteidigen, Buam. Sag mal, auf was schießt denn der? Jetzt sag mal, Buam, die kommen falsch, ey. Auf was schießen die? Auf dieses Ding da. Einheit verloren. Ja, ihr Deppen. Ihr müsst da hinten bleiben. Da hinten kommen sie ja schon. Wie eine Seuche. Wir kämpfen für die Rote Armee. Befehle werden ausgeführt. Männer, aufpassen. Halt das. Da liegen ein paar Minen. Wir sind beschäftigt. Jawohl, ich sag das. Haut schon hin. Ich hab jede Menge Munition. Ja. Pass auf, die schicke ich mal da mit. Geschützrohre bereit. Nicht sie hin. Ja, sag mal, was treibst du da vorne? Wie kimmen die denn duri, ha? Hinten ummi. Artillerie. Ja, General. Pass mol aff. Ich probier's mol hinten ummi. Vielleicht haut des hi. Gemeinsam sind wir stark. Chinas Raketensoldaten. Spüren den Feind auf. Gemeinsam sind wir stark. Auf geht's, Burm, hinten ummi. Gemeinsam sind wir stark. Attacke! Suchen wir die Panzer. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Ein Panzer in der Nähe. Ja, sag einmal, was ist denn da los? Wir durchbrechen ihre Panzerung. Ein Mordsverkehr und keiner kommt ummi. Weil jeder Trottel im Weg steht. Ja, General. Aber ich dät mal sagen, die Stellung halt erst einmal. Das Problem ist, Suchen wir die Panzer. Das Problem ist, ich kann das Ding nicht erobern. Einheit verloren. Sag mal, was schießen die? Auf den Zaun, ja. Seid ihr wahnsinnig? Jetzt mal her, du. Da, viere, Burm. Panzerjäger hier. Einheit verloren. Na gut. Große Ziele. Greift Gegner an. Ich bin die Artillerie. Ich mach große Ziele. Ja, General. Männer, aufpassen, haut es weg jetzt. Das war's, weg das. Kein Öl mehr. Nicht für mich und auch nicht für Sie. Feuert aus allen Rohren. Sag mal, was ist denn das da? Greift Gegner an. Auf der Jagd. Suchen wir die Panzer. Erlege Raketenwerfer. Jetzt fahren wir mal da viere. Einheit verloren. Na, wie ist einfach einmal da. Ein Panzer in der Nähe. Suchen wir die Panzer. Verteidiger des Friedens. Ja, schau mal das an. Chinas Raketensoldat. Der schwarze Lotus. Brauch ich den, ha? Wobei. Bisschen Nachschub. Feindpanzer in der Nähe. Ist langweilig. Und von da unten kommt der schwarze Lotus. Bisschen hacken. Wow. Bisschen Giftmüll. Schot nie, gell? Zur guten Verdauung. Hey, warte mal, Kumpel. Nicht auf die schießen. Natürlich. Drauf verteidigen. Worum geht's? Brauch Rückendeckung. Ja. So, mein Baby. Schaffst du das von da hinten, ha? Chinas Panzerdivision. Wär mir ehrlich gesagt lieber. Bereit zum Datentransfer. Ja, das schafft die nicht. Chinas Panzerdivision. Ich höre. Chinas Raketensoldaten. Auf der Jagd. Was brauchen Sie? Chinas Panzerdivision. Ja, sag mal, schwarzer Lotus. Diese blöde Kuh schön. Mitten im Panzerverkehr. Ja, wo sind die jetzt? Schnell! Geh mal her da. Oh Gott. Wird die ganze drüber. Worum geht's? Es geht los. Baby, hacken. Und er schießt schon wieder. Hör auf damit. Jede Menge Munition. Okay, los geht's. Protecten, net kaputt mache. Das Gebäude gehört uns. Und jawohl, wir haben's. Gleich mal sichern. Ich komme durch. Ich mag große Ziele. Spüren den Feind auf. Ich werde arbeiten. Gehen wir mal dahinter. Sie greifen unsere Basis an! Ja, ich denk mir schon, dass sie auf das Ding schießen, gell? Aber das macht nix. Wir haben ein paar gesichert, seht das? Ein paar Arbeiter. Ich werde gehorchen. Gehe ja schon. Vorbei. Jetzt können wir loslegen. Haut es weg. Ein Panzer in der Nähe. Die sind erledigt. Attacke! Die sind erledigt. Panzerjäger hier. Greift den da an. Ja, gut. Erlege Raketenwerfer. Moment, geht noch. Die sind erledigt. Weg das, erledigt. Ja, General. Was brauchen Sie? Das dauert nicht lange. Und der Schwarze Lotus, der ist da hinten erobern. Weg das. Die Kommandozentrale. Ich würd mal sagen, jetzt haben wir die Terroristen bei den Eiern, oder? Schon, oder? Wo sind denn meine Arbeiter? Ist immer ein Batterien aufgeladen. Batterien aufgeladen. Nein. Dann ist der Hacker. Da sind sie. Können wir nicht in Frieden leben? Ich werde gehorchen. Und der baut mir jetzt. Ein Waffendealer, ha? Das Gebäude gehört uns. Her damit. Ich fürchte, dafür reicht der Platz nicht. Vielleicht langt der. Stell dich bloß nicht so. Da hin. Gibt es kein besseres Werkzeug? Worum geht's? Hey, warte mal. Ich habe Hunger. Baracken brauch ich, scheiße. Na gut. Dann tät ich mal sagen, bauen wir uns eine Baracke. Wohin? Da her, ha? Da her. Der Hammer ist schwer. Chinas Raketensoldaten. Ich werde arbeiten. Ja. Ich höre. Das war viel Arbeit. Right here. Feindpanzer in der Nähe. Okay. Jetzt können wir diesen Radarwon kaufen. Das war viel Arbeit. Drei von denen. Können wir nicht in Frieden leben? Das ist harte Arbeit. Eine Stingerstellung, einmal durch. Ich werde gehorchen. Und? Ein bisschen hinten, zur Abwehr. Kriege ich ein paar Schuhe? Nein. Ich beeile mich. Können wir nicht in Frieden leben? Es gibt keinen Frieden. Nicht, solange es die Terroristen gibt. Das ist ganz schön weit. Gehe ja schon. Das Gebäude ist fertig. Ja, was ist denn das da? Radarwagen bereit. Ich muss aus der Schusslinie. Was sagt er? Wir sind hier fertig. Ich mag große Ziele. Ja gut, ich tät mal sagen, wir fahren da um. Und dann rennen wir rauf. Zeit wird's. Ein paar Minen. Panzerjäger hier. Warte noch. Erst noch die Minen. Wobei, das haben wir gleich schon. Weg das. Alles vermint. Das hat jetzt. Wir kommen. Des schaffe mer schon, oder? Normalerweise schon. Steuert das Einhorn. Wir haben genug für alle. Einheit verloren. Ein Panzer in der Nähe. Greift den an. Feuert das Einhorn. Wobei, des is e bissel beenk, gell? Für die Panzer. Attacke. Aber es haut hin. Es funktioniert. Mitglieder, der Weg ist frei. Teamkoordinaten 61319. Keine feindlichen Einheiten im Zielgebiet. Angriffsformation, Jungs. Alles klar. Ziel erfasst. Ziel identifiziert und in Reichweite. Wartet auf mein Kommando. Feuer! Ziel zerstört. Kehren zum Stützpunkt zurück. Das Porto erlassen wir euch. Ja gut, die Giftgasfabrik ist mit Erfolg zerstört worden. Okay, wir waren erfolgreich und haben die Fabrik zerstören können. In der nächsten Folge geht's genauso actionreich weiter. Bis dann und Servus.